Lege ihn mal ins Platz. Komm mal zurück, damit der Henk ihn auch sieht. Komm mal zurück, damit der Henk ihn auch mal ganz von vorne sieht. Lass mal meine beiden jetzt raus. Lass die Türen offen. Alles gut. Na mein schöner. Feiner Rocky. So ein feiner Hund. So ein feiner Hund. Guck mal wie süß. So ein Leber. So ein Leber. Du bist fein. Rocky, komm mal hier. Fein, super. Super. Fein. Mama sieht's. Fein, hast du gut gemacht. Super. Super. Oh Gott, der ist so bildhübsch, gell? Der ist wirklich schön. Und vor allen Dingen ist der so, der ist wirklich lieb, gell? Ja. Rocky? Seht's. Seht's. Sag mal hallo Henk. Sag mal hallo Henk. Sag mal hallo Henk. Sag mal hallo Henk. Komm. Fein. Das ist so toll. Oh Gott. Das geht wirklich.